So, Servus meine Leute und herzlich willkommen zu meinem Video. Ich werde euch jetzt etwas vorsingen, wieder von Reinhard Fendrich natürlich. I am from Austria werde ich euch vorsingen. I am from Austria von Reinhard Fendrich. Ich würde dann einfach mal sagen, ich fange an und hört es euch einfach an. Ich fange jetzt an. Die hohe Zeit ist lang vorüber und auch die Hölle ist hinter dir. Vom Ruhm und Glanz ist wenig über. Sag mir, wer zieht noch den Hut vor dir? Außer mir. Ich kenn die Leute, ich kenn die Ratten, die Dummheit, die zum Himmel schreit. Ich stehe zu dir bei Licht und Schatten jederzeit. Dann kann man machen, was man will. Da bin ich her, da geh ich hin. Da schmilzt das Eis vor meiner Söhne, wie von einem Glätscher im Abrü. Auch wenn wir es schon vergessen haben, ich bin dein Apfel, du mein Stamm. So wie dein Wasser toll wird's rient, unwiderstehlich und so höh. Fast wie die Tränen von ein Kind, wird auch mein Blut auf einmal schnell. Sag ich am Ende der Welt voll Stolz und wenn ihr ja wollt's, a ganz Allah. I am froh am Austria. I am froh am Austria. Es waren die Störche oft zu beneiden, heute flieg ich noch viel weiter fort. I seh die meist nur vor der Weiden, wer kann verstehen, wie weh das manchmal tut. Da kann man machen, was man will. Da bin ich her, da geh ich hin. Da schmilzt das Eis vor meiner Söhne, wie von einem Glätscher im Abrü. Auch wenn wir es schon vergessen haben, ich bin dein Apfel, du mein Stamm. So wie dein Wasser toll wird's rient, unwiderstehlich und so höh. Fast wie die Tränen von einem Kind, wird auch mein Blut auf einmal schnell. Sag ich am Ende der Welt voll Stolz. Und wenn ihr wollt's, a ganz Allah. I am froh am Austria. I am froh am Austria. I am froh am Austria. Das war I am froh am Austria von Reinhard Fendrich, meine Freunde. Ich würde dann sagen Ich würde dann sagen, einen schönen Montag schon in den Abend kommenden, Nachmittag noch, aber schon eher in den Abend kommenden. Bis zum Abend vielleicht fragt's mich nicht, Leute. Abend auf jeden Fall schon, schönen Montagabend, okay. Oder Nachmittag, klasse. Kannst du euch aussuchen, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall Schöne Osterferien und Ja, Moment, hab ich noch was zu sagen. Nee, schöne Osterferien. Ich bin heute auch schon wieder so so vergesslich. Weiß auch nicht mehr, was ich sagen wollte. Schöne Osterferien auf jeden Fall und Klar, da leite.